Jetzt einfach nur mal ein Lüftergeräusch-Vergleich zwischen dem T-Amp E4250 und dem Crown XLS 2002. So, beide Geräte sind noch ausgeschaltet. Sobald ich den hier einschalte, hört man auch sofort die Lüfter. Und die Lüfter laufen, egal ob da jetzt Leistung abgegeben wird. Und das kann in einer Bühnensituation, die leise ist, natürlich auch sehr störend sein. Jetzt kommt der Crown XLS 2002.